Feiner Linus, jetzt machen wir dich ganz fein hier. Du musst nicht so weit weg gehen. Da komme ich ja nicht hinterher. Komm her, komm weiter ran. Ja, so ist schön. So ist schön. Das hast du gerne, nicht? Über den Kopf. Ich kann auch mal die andere nehmen. Die andere Bürste. So schön ist das. Und die Kleine. Nehmen wir mal die Kleine. Ja, feiner. So ein Feiner willst du werden, ja? Und das olle Winterfell hier mal abmachen. Ja, das hast du gern. Ich merke das. Ich merke das, wie schön das für dich ist. Oh, einmal kräftig schütteln. Oh, so fein. Ja, das genießt du richtig, nicht? Linus, war das schön? Euch wird ein Hund.